Daniel, was liest du da? Das hier, das ist das neue Buch von Like Germans zum Deutschlernen. Das heißt German Easy Reader for Beginners. Neues Buch? Und was steht da drin? Das Buch besteht aus 25 Kurzgeschichten, die euch dabei helfen, Deutsch zu lernen. Die Geschichten sind ähnlich aufgebaut wie unsere Videos. Zu jeder Geschichte bekommt ihr eine Zusammenfassung, eine Vokabelliste mit Übersetzungen der schwierigsten Wörter auf Englisch und außerdem ein Quiz, mit dem ihr überprüfen könnt, ob ihr alles verstanden habt. Also Leute, das ist unser neues Buch German Easy Reader for Beginners. Wenn euch unsere Videos schon auf diesem Kanal gefallen, dann werdet ihr es lieben. Ihr könnt es ganz einfach bei Amazon bestellen. Den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Und jetzt viel Spaß mit dem neuen Video. Auf geht's! Hallo Nina, wie schön, dass du anrufst. Wie geht es dir? Hallo Nina, wie schön, dass du anrufst. Wie geht es dir? Sascha, es ist etwas Schlimmes passiert. Vincent hatte einen Autounfall. Er wird gerade ins Krankenhaus gefahren. Sascha, es ist etwas Schlimmes passiert. Vincent hatte einen Autounfall. Er wird gerade ins Krankenhaus gefahren. Oh mein Gott, was ist passiert? Weißt du, wie es ihm geht? Oh mein Gott, was ist passiert? Weißt du, wie es ihm geht? Das weiß ich leider nicht. Ich habe dich direkt angerufen, als ich von dem Urlaub erfahren habe. Das weiß ich leider nicht. Ich habe dich direkt angerufen, als ich von dem Unfall erfahren habe. Okay, vielen Dank, dass du mich direkt anrufst, Nina. Ich werde zum Krankenhaus fahren und mit den Ärzten sprechen. Okay, vielen Dank, dass du mich direkt anrufst, Nina. Ich werde zum Krankenhaus fahren und mit den Ärzten sprechen. Ich werde jetzt mit dem Auto zum Krankenhaus fahren und Vincent beistehen. Ich werde jetzt mit dem Auto zum Krankenhaus fahren und Vincent beistehen. Vincent ist mein kleiner Bruder. Ich hoffe, dass es ihm gut geht. Er ist noch so jung. Vincent ist mein kleiner Bruder. Ich hoffe, dass es ihm gut geht. Er ist noch so jung. Er hatte noch nie einen Autounfall. Ich frage mich, was passiert ist und wer an dem Unfall schuld ist. Er hatte noch nie einen Autounfall. Ich frage mich, was passiert ist und wer an dem Unfall schuld ist. Hier ist das Krankenhaus. Ich muss schnell reingehen und Vincent finden. Hier ist das Krankenhaus. Ich muss schnell reingehen und Vincent finden. Hallo, mein Bruder Vincent hatte einen Autounfall und ist vor kurzem hier angekommen. Können Sie mir sagen, wo er ist? Hallo, mein Bruder Vincent hatte einen Autounfall und ist vor kurzem hier angekommen. Können Sie mir sagen, wo er ist? Das kommt darauf an, wer Sie sind. Gehören Sie zur Familie des Patienten? Das kommt darauf an, wer Sie sind. Gehören Sie zur Familie des Patienten? Ja, ich bin Vincents großer Bruder. Mein Name ist Sascha Huber. Vincent hat mich auch als seinen Notfallkontakt eingetragen. Ja, ich bin Vincents großer Bruder. Mein Name ist Sascha Huber. Vincent hat mich auch als seinen Notfallkontakt eingetragen. Alles klar. Vincent liegt im Haus 4 in Zimmer 8. Sie können zu ihm gehen. Er wird aber bald operiert werden. Bitte sagen Sie ihm, dass er sich ausruhen soll. Alles klar. Vincent
liegt im Haus 4 in Zimmer 8. Sie können zu ihm gehen. Er wird aber bald operiert werden. Bitte sagen Sie ihm, dass er sich ausruhen soll. Das mache ich. Vielen Dank. Sie haben mir wirklich sehr geholfen. Das mache ich. Vielen Dank. Sie haben mir wirklich sehr geholfen. Hallo Vincent, wie geht es dir? Was ist denn passiert? Hallo Vincent, wie geht es dir? Was ist denn passiert? Hallo Sascha, woher weißt du, dass ich im Krankenhaus bin? Hallo Sascha, woher weißt du, dass ich im Krankenhaus bin? Deine Freundin Nina hat mich angerufen und mir von dem Unfall erzählt. Was ist denn passiert? Deine Freundin Nina hat mich angerufen und mir von dem Unfall erzählt. Was ist denn passiert? Ich war auf dem Weg nach Hause. Plötzlich ist ein Reh auf die Straße gesprungen. Ich habe versucht auszuweichen und habe die Kontrolle über das Auto verloren. Ich war auf dem Weg nach Hause. Plötzlich ist ein Reh auf die Straße gesprungen. Ich habe versucht auszuweichen und habe die Kontrolle über das Auto verloren. Dann bin ich in einen Baum gefahren und bin ohnmächtig geworden. Ich bin erst im Krankenwagen wieder aufgewacht. Dann bin ich in einen Baum gefahren und bin ohnmächtig geworden. Ich bin erst im Krankenwagen wieder aufgewacht. Oh nein, das hört sich fürchterlich an. Hat der Arzt schon mit dir gesprochen? Oh nein, das hört sich fürchterlich an. Hat der Arzt schon mit dir gesprochen? Ja, er hat gesagt, dass ich eine Gehirnerschütterung habe. Es ist aber nichts Schlimmes. Ich bin mit einem Schreck davongekommen. Ja, er hat gesagt, dass ich eine Gehirnerschütterung habe. Es ist aber nichts Schlimmes. Ich bin mit einem Schreck davongekommen. Zum Glück. Ich hatte so große Angst, dich zu verlieren. Zum Glück. Ich hatte so große Angst, dich zu verlieren. Wir werden Herr Huber jetzt operieren. Es wird nicht lange dauern. Danach geht es ihm wieder besser. Wir werden Herrn Huber jetzt operieren. Es wird nicht lange dauern. Danach geht es ihm wieder besser. Okay, vielen Dank, Doktor. Okay, vielen Dank, Doktor. Ein paar Stunden später. Ein paar Stunden später. Wie geht es dir, Vincent? Hast du noch starke Schmerzen? Wie geht es dir, Vincent? Hast du noch starke Schmerzen? Nein, ich habe keine Schmerzen mehr. Der Arzt hat mir schon Medikamente gegeben. Nein, ich habe keine Schmerzen mehr. Der Arzt hat mir schon Medikamente gegeben. Mir ist eine Sache aufgefallen, als ich den Unfall hatte. Mir ist eine Sache aufgefallen, als ich den Unfall hatte. Was ist dir denn aufgefallen, Vincent? Was ist dir denn aufgefallen, Vincent? Ich hätte heute mein Leben verlieren können. Mir ist klar geworden, dass ich keine Zeit mehr verschwenden darf. Ich muss damit anfangen, meine Träume wahr werden zu lassen. Ich hätte heute mein Leben verlieren können. Mir ist klar geworden, dass ich keine Zeit mehr verschwenden darf. Ich muss damit anfangen, meine Träume wahr werden zu lassen. Ab jetzt werde ich jeden Tag so leben, als könnte es der letzte sein. Ab jetzt werde ich jeden Tag so leben, als könnte es der letzte sein. Hallo Leute, ich bin Daniel. Ich bin David und wir sind eure Deutschlehrer. Auf unserem Kanal findet ihr Videos, die euch dabei helfen, Deutsch zu lernen. Schaut auf unserer Patreon-Seite vorbei, dort bekommt ihr
Übersetzungen zu den Videos und weiteres Material zum Deutschlernen. Den Link findet ihr in der Videobeschreibung. Und jetzt viel Spaß beim Video. Auf geht's!